Mein guter König, ich bin immer da, um euch zu beschützen. In dieser Rüstung habt ihr nichts mehr zu befürchten. Jeder, der nicht rückwärts geht, muss verhaftet werden. Befehl von Kulori. Ups. Hört doch auf, nur dumm zu gehorchen. Kulorius! Kulorius! Kassandra, Sie schreien meinen Namen! Kulorius! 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 Ich bin verloren! Kassandra, wir haben uns den letzten Traum angesehen und es wird Zeit, dass Kulorius die Wahrheit erfährt. Ich möchte dir ja nicht deine Illusionen rauben, aber du hast schon verloren. Kassandra legt das Schicksal ihres Königs niemals in die Hände eines Kindes. Kassandra, wenn du Kulorius beschützen willst, dann auch gegen seinen Willen. Die Schlange lebt von der Angst deines Königs. Sie benutzt dich. Keineswegs. Ich bin es, die die Träume deutet, nicht die Schlange. Die Schlange? Und ich bin mir sicher, dass du die Bedrohung bist. Kleiner Prinz, ich dachte, du wärst mein Freund. So ist es auch, glaubt mir. Kulorius, nicht wir sind es, die ihr fürchten müsst. Vertraut mir, habe ich nicht die Schlange schon einmal aus eurem Herzen verjagt? Seht euch das Ende eures Traumes an, dann werdet ihr verstehen. Gut, einverstanden, fangen wir an. Nein! Kulorius, du musst deine Suppe essen. Das ist nicht möglich. Das bin ja ich. Der Widersacher ist Kulorius selbst? Was hat das zu bedeuten? Das bedeutet, dass dieser Traum keinesfalls eine Vorhersage ist. Und vor allem, dass diese Schlange euch von Anfang an einen Bären aufgebunden hat. Nicht sehr weitsichtig, du Orakel. Ja. Niemand kann die Zukunft vorhersagen. Kulorius, ihr müsst Vertrauen in euch selbst haben. Und denkt immer daran, Träume sind nur Träume. Du hast recht. Meine plötzlichen Ängste haben mich zu lächerlichen und gefährlichen Entscheidungen verleitet. Ich möchte mich bei euch entschuldigen. Diese Runde hast du gewonnen, kleiner Prinz. Aber nicht das ganze Spiel. Ich verspreche dir, dein Weg zum Planeten der Rosen wird voller Hindernisse sein. Es tut mir wirklich aufrichtig leid, was ich meinem Volk alles angetan habe. Und ich könnte es gut verstehen, wenn die Solaris lieber einen neuen König wollten. Du bist ein hervorragender König und ich bin sicher, dass dein Volk keinen anderen will. Aha. Nicht weinen, Kassandra. Du hast das nur getan, um mich zu schützen. Und wir haben beide viel aus dieser Erfahrung gelernt. Ich weiß jetzt, wie sehr ich dir vertrauen kann. Oh, da ist ja mein Freund, das Kaninchen. Oh. Sag bloß, Kulorius hat schon wieder einen seiner Albträume. Keine Sorge, ich zeige Antelio nur den superfuchsigen Tanzschritt, den ich gerade erfunden habe. Schade, dass ihr gehen müsst. Aber ich habe ein Andenken für dich. Hier, damit du uns nicht vergisst. Hab vielen Dank, Antelio. Und bis bald. Komm, Fuchs, wir gehen.